Ja, es war wirklich ein Kurzbesuch. Genauso schnell wie Joe Biden in Berlin erschien, verabschiedete er sich nun aus Deutschland. Nach gut 20 Stunden ging es zurück nach Washington. Zuvor hatte der US-Präsident im Kanzleramt an einem Vierertreffen mit Olaf Scholz, Frankreichs Präsident Macron sowie dem britischen Premier Starmer teilgenommen. Das Quartett wollte über weitere Hilfen für die Ukraine beraten und wie diese aufrechterhalten werden können, wenn Donald Trump im nächsten Jahr im Weißen Haus das Sagen haben sollte. Nicht fehlen durften natürlich die militärischen Ehren im Schloss Bellevue samt Orden. Rührender Moment beim Empfang von US-Präsident Joe Biden im Schloss Bellevue. Dort trifft er unter anderem auf die Holocaust-Überlebende Margot Friedländer, bezeichnet sie später in seiner Rede als Stimme des Gewissens und der Heilung. Zuvor Ankunft am Schloss Bellevue mit einer halben Stunde Verspätung. Dabei ist der Zeitplan straff. Schließlich ist der US-Präsident nur für einen Blitzbesuch in Deutschland. Eintrag ins Gästebuch, Empfang mit militärischen Ehren. Und eine besondere Ehrung. Bundespräsident Steinmeier zeichnet Biden mit der höchsten Stufe des Bundesverdienstordens aus. This time when democracy is under strain all around the Western world. In dieser Zeit, in der die Demokratie in der gesamten westlichen Welt unter Druck steht, sind Sie, Herr Präsident, ein Leuchtfeuer der Demokratie. Ein Leuchtfeuer nicht allein durch das, was Sie im Dienst der Öffentlichkeit getan haben, sondern auch durch das, was Sie sind. Für den US-Präsidenten ist es neben einem G7-Gipfel, man glaubt es kaum, der erste Staatsbesuch in Deutschland und gleichzeitig sein Abschiedsbesuch. Von Traurigkeit keine Spur, Joe Biden ist zu Scherzen aufgelegt, findet in seiner Rede aber auch nachdenkliche Worte. The Berlin Wall fell, hope and history rhymed. When Kiev stood, als die Berliner Mauer fiel, reimten sich Hoffnung und Geschichte. Als Kiew standhielt, reimten sich Hoffnung und Geschichte. Möge es immer so bleiben, dass Deutschland und die USA die Weisheit und den Mut haben, dafür zu sorgen, dass sich Hoffnung und Geschichte weiterhin reimen. Wir können alles erreichen, wenn wir gemeinsam handeln. Nach dem offiziellen Teil im Schloss Bellevue geht es an die harte politische Arbeit. Im Kanzleramt wartet Olaf Scholz. Die Themen unter anderem der Nahostkonflikt und der Krieg in der Ukraine. Deiner Führung ist es zu verdanken, dass Putins Plan gescheitert ist, dass die Ukraine nicht innerhalb weniger Tage überrannt wurde, sondern dank der Tapferkeit ihrer Streitkräfte und der Unterstützung vieler Staaten, allen voran der USA und Deutschlands, dem imperialistischen Russland seit mehr als 2,5 Jahren die Stirn bietet. Später wird aus dem Duo ein Quartett. Frankreichs Präsident Macron und Briten-Premier Starmer stoßen mit dazu. Nach rund 19 Stunden ist der Blitzabschiedsbesuch von Joe Biden vorbei. Ein letztes Bad in der Menge, dann heißt es Goodbye, Mr. President.